Als gebürtiger Tegernseer ist es mir ein Anliegen, am Glanz des Tegernseer Tals mitzupolieren. So Corbinian Kohler, der neue Betreiber des Hotels Bachmeier Weissach. Mit der neu konzipierten Bachmeier Kamin-Lounge hat er dabei ganz sicher ein weiteres Glanzlicht gesetzt. Es ist für uns ein aufregender Moment, weil wir euch sozusagen das neue Gesicht des Hauses hier heute präsentieren. Ist das nicht ein Applaus wert, allein die Frau? Ich muss einmal erklären, dieser Raum, da habe ich einige Verrücktheiten von mir und wer mich kennt, weiß, das ist eigentlich ganz ungewöhnlich, dass ich verrückt bin, aber in diesem Fall war ich es, Dankeschön. 3 Austern Fin de Clair Nummer 1. Eine Crème Brûlée. Also das ist alles, mehr gibt es nicht. So das letzte halbe Jahr war mir nicht ganz langweilig, muss ich zugeben. Ein schöner Abend in einer herrlichen Location. Den Gästen hat's gefallen.